Es war einmal ein Taugenichts und Tunichtgut. Dem begegnete die allerschönste Frau von ganz England. Wer wird gewinnen, Onkel? Robert natürlich. Ich glaube, Sir Robert verliert nie. Und er verlor sein Herz an sie. Die Tragödie war nur, dass sie bereits einem anderen mächtigen Edelmann versprochen war. Müsst seine Frau werden. Ich fordere Sir Miles Falconet! Robert Holt, von diesem Tag an bist du geächtet vor dem Gesetz. Ein rebellischer Edelmann. Der Gare hat mich zu einem Geächteten gemacht. Gut, jetzt werde ich ihm zeigen, was ein Geächteter ist und was ein Geächteter tut. Ihr seid also Robin Hood. Er widersetzte sich den Gesetzen des Landes. Jeder, der irgendwelche Nachrichten hat, die es uns möglich machen, Robin Hood zu ergreifen, wird reichlich belohnt werden. Könntest du diesen Robin Hood einfangen, Marion? Er gewann das Vertrauen der Diebe. Sie singen ein Loblied auf dich und deine tapferen Männer. Er entflammte die Leidenschaft einer adeligen Dame. Meine Wünsche sind mein Geheimnis, Sir Robin. Spielt nicht mit mir. Ihr seid so ansehnlich, wenn ihr wütend seid. Und er lebte die größten Abenteuer für die einzige Frau, die er je geliebt hat. Wir werden das nicht kampflos hinnehmen. Dieser Heirat darf nicht stattfinden. Wir kamen heute hierher, um im Angesicht des allmächtigen Gottes diese beiden im Heiligen Bund der Ehe zu vereinen. Er griff sie! Patrick Bergin als Robin Hood. Guten Morgen, Sir Miles! Uma Thurman als Jungfrau Marion. Jürgen Prochnow als Sir Miles Falconer. Edward Fox als Prinz John. Jeroen Krabbe als Baron de Gere. Robin Hood. Ein Leben für Richard Löwenherz. Ein Leben für Richard Löwenherz.